ist relativ schwierig zu sagen, wie viel Zeit man in so ein Moped reinsteckt. Man will manchmal einfach nur einen kleinen Halter bauen und auf einmal ist der halbe Tag rum. Aber dann ist der kleine Halter fertig und der sieht so aus, wie man sich das mal vorgestellt hat. Und dann ist man einfach glücklich. So, es hat funktioniert. Wenn ich hier reinkomme, Digga, dann ist jedes Mal das Gleiche. Ich sag kalt, siehst halt auch. Die Tage sind lang. Irgendwie, du schaffst halt 8 Stunden, bist aber gefühlt halt 18 hier. Aber ich hab da schon ein paar Tricks, die wissen es, weil ich bin halt die Muschi, ich bin der Älteste, kriegst halt schnell kalte Füße. Das heißt, normalerweise, wenn jetzt die Kamera nicht an wäre, dann würde eigentlich in jeder Ecke mindestens ein Heizstrahler. Wir haben so eine Gasturbine, die schnuckelt richtig schön. Heizlüfter immer auf die Füße, weil als Elektriker, wenn du da halt so ein Moped verkabelst, dann hockst halt da Ewigkeiten an deine Dräht und tust da rumlöten und dann, Junge, du frierst halt aus. Du frierst halt einfach sowas von dermaßen aus und deshalb ist einfach, so ist's Bunker. Einfach, setz dich hin, Nico, mach die Elektrik, fertig. Hier ist ein Heizlüfter. Riot Motors ist entstanden aus Langeweile, ganz dumm gesagt. Der Kim und ich, wir haben zusammen die Lehre gemacht und wir hatten ganz oft keine Lust zu arbeiten. Und haben uns dann in die Werkzeugausgabe verschanzt und haben dann über irgendwelche Ideen geredet. Und da haben wir uns drüber unterhalten, wie cool es eigentlich wäre, mal einen Ausflug zu machen mit dem Motorrad ins Nirgendwo. Einfach mal wegzufahren, auf alles zu scheißen und nur richtig, einfach nur fahren. Schrauben hier drin liebe ich, dass ich die Zeit vergesse, dass ich meine Probleme vergesse, dass ich einfach mein Ding machen kann und abschalten kann. Mir gibt sich den Stress und den ganzen Scheiß mit der Umbauerei und den ganzen Problemen, die es irgendwie mit sich bringt. Und dann aber das Motorrad anzumachen und da damit dann fahren zu können oder dann mit deinen Kumpels, mit deiner Clique noch fahren zu können, dann geht's dir wieder gut. Du vergisst den ganzen Stress, der da mal da war, der dich gefickt hat einfach.
Ich hatte im Dezember Geburtstag, habe den hier gefeiert im Kreis von meinen Kumpels und den Freundinnen und habe dann da tatsächlich von meinen Kumpels einen Jobber geschenkt bekommen. Also haben wir uns überlegt, wir verkaufen das Projekt einfach als Gruppenprojekt, dass wir das umbauen und dann verkaufen. Haben wir gesagt, komm Leute, jeder ein paar 100 Euro in einen Topf. Wir bauen dem was, dass er auch wenigstens in die Richtung gehen kann, was er cool findet. Und somit hat er auch die ganze Zeit geglaubt, dass wir das Ding einfach irgendwann verkaufen. Also das Problem war, es stand hier die ganze Zeit. Ich war ja auch hier, ich habe es ja gesehen. Ich habe mich draufgesetzt, ich habe rumgeguckt, ich habe gesagt, am Anfang habe ich gesagt, sei Jungs, wenn das Ding fertig ist, kaufe ich das. Kein Problem, gefällt mir so, wie es ist. Ich meine, ich kenne keine andere Gruppe oder keinen anderen Freundeskreis, der für so einen Trottel wie Yoshi einfach Geld zusammenlegen würde und ein Motorrad bauen würde. Jeder wusste es. Ich habe Leuten geschrieben, sag so, hey, ich habe ein Moped geschaut und jeder wusste es, sogar meine Freundin wusste das. Und ich habe halt nie gedacht, dass es dann so weit ist, dass ich es halt geschenkt bekomme, dass es mein Motorrad ist, das ja die ganze Zeit steht und ziemlich geil aussieht und die Jungs da so viel Schweiß und Blut und Nerven reingesteckt haben. Wo dann der Tank vom Lackierer kam und dann vom Lackierer zu Chico gegangen ist und wir dann das erste Mal diesen Tank mit Flammen auf diesem Motorrad gesehen haben, uns dadurch dann auch Yoshi übergeben haben und ihm gesagt haben, hey, pass auf, das Motorrad, das du schon die ganzen Monate gesehen hast, das haben wir nicht für irgendjemand gebaut, das haben wir für dich gebaut. Und er dann voll emotional gewesen. Das fand ich super. Und jetzt ist es bald fertig und im Sommer dann kann er auch endlich als alter Freund von uns allen auch in die richtige Richtung fahren. Ja, das war eines war das beste Geschenk, das ich jemals zum Geburtstag bekommen habe. Ja. Für mich ist Riot Motors mittlerweile ein Stück weit Familie, meine besten Freunde, Gleichgesinnte, Leidensgenossen. Selbst wenn ich mal 2, 3 Wochen oder sogar länger nicht da bin und ich komme her, dann werde ich immer begrüßt, wie als hätten wir uns gestern erst gesehen. Also ist einfach eine Familie hier. Und da ein Vertrauen ist, das man sonst selten hat. Das Geile an der ganzen Sache ist, was wir alle zusammen schaffen in einer Firma. Das ist eine fette Sache. Das heißt, wir sehen uns nicht nur privat, sondern auch schlimmerweise auch den ganzen Tag. Aber es ist egal, wie es läuft, es ist immer harmonisch und es ist eigentlich immer friedlich. Man kann sich einfach wohlfühlen wie in der Familie, man muss vor nichts Angst haben. Und da konnte ich dann froh sein, dass ich so einen tollen Freundeskreis habe und ein Teil von Riot Motors bin. Und die mich in jeder Hinsicht unterstützt haben, weil ohne die Hilfe würde der Ofen heute noch nicht so dastehen. Es ist einfach mehr als nur, dass uns das Szene-Ding so verbindet. Aber das ist das, was mir gefällt hat. Auf Tour sein, mal draußen pennen, mal auf dem Campingplatz pennen,
Wenn du halt richtig am Arsch bist, auch mal ein Zelt aufbauen, was Gutes kochen. Vom Feeling und von der Natur und dem draußen pennen manchmal einfach nur mit nichts. Also nur den Schlafsack, wenn überhaupt. Einfach an einem Fluss mit einem Feuerchen. Und das war so eindrucksvoll, dass wir dann gesagt haben, hey Jungs, ich glaube, das müssen wir öfter machen. Also das ist geil. I'm really sorry, honey, but you can't turn back these hands of time. I'm sorry, honey, but you can't. Ich habe meine zweimal umgebaut, weil beim ersten Mal sah die danach noch viel schlimmer aus, als die Original überhaupt war. Und dann, aber man muss ja irgendwo mal anfangen und man lernt da dazu und keiner sagt dir, hey, du musst es so machen oder du musst es so machen oder pass auf, so ist es richtig. Man lernt es dann Step by Step und irgendwann findet man seinen eigenen Geschmack raus und irgendwann macht man es dann auch richtig. Also man lernt auch das Motorrad richtig kennen. Was jeder an so einem Umbau immer unterschätzt, ist, egal wie umfangreich das ist, die Zeit, die ich dafür einplane, das geht in die Hose, das wird nichts. Da ich überhaupt keine Ahnung hatte und der Rest auch noch nicht so viel zu dem Zeitpunkt, war das auch sehr interessant, wie viel Zusammenarbeit und Potenzial in uns allen steckt. Aus keine Ahnung, ein 70 Jahre altes Motorrad zusammenzubauen, das dann so aussieht, können wir, glaube ich, als Gruppe alle stolz auf uns sein. Und dann fährst du nebeneinander. Da fährt einer neben dir, der reicht dir die Faust, gehst kurz vom Gas rüber, faustest kurz ab und dann ist das Ding einfach das Beste, was es gibt. Da gibt es nichts Besseres. Zero.